안녕하십니까? Guten Abend alle zusammen. 정신없이 지나다 보니까 오늘 마지막 날인 것 같습니다. Das war so kopflos in letzter Zeit und heute sind wir schon am letzten Tag angelangt. 성경 말씀을 읽겠습니다. Lass uns in der Bibel lesen. 오늘 저녁에는 출애굽기 15장을 읽겠습니다. Heute Abend lesen wir in 2. Mose Kapitel 15. 출애굽기 15장 2. Mose 15 22절부터 읽겠습니다. ab Vers 22. 찾으셨습니까? 네, 제가 읽겠습니다. 모세가 홍해에서 이스라엘을 인도하며 그들이 나와서 수루 강야로 들어가서 거기서 사흘 길을 행하였으나 물을 얻지 못하고 Mose ließ Israel ziehen vom Schilfmeer hinaus zu der Wüste Schur, und sie wanderten 3 Tage in der Wüste und fanden kein Wasser. 마라에 이르렀더니 그곳 물이 써서 마시지 못하겠으므로 그 이름을 마라라 하였더라. Da kamen sie nach Mara, aber sie konnten das Wasser von Mara nicht trinken, denn es war sehr bitter. Daher nannte man den Ort Mara. 백성이 모세를 대하여 원망하여 가로되 우리가 무엇을 마실까 하매 Da murrte das Volk wider Mose und sprach: Was sollen wir trinken? 모세가 여호와께 부르짖었더니 여호와께서 그에게 한 나무를 지시하시니 그가 물에 던짐에 물이 달아졌더라. 거기서 여호와께서 그들을 위하여 법도와 율례를 정하시고 그들을 시험하실세. Er schrie zu dem Herrn, und der Herr zeigte ihm ein Holz, das warf er ins Wasser, da wurde es süß. Dort gab er ihnen Gesetz und Recht und versuchte sie. 가라사대 너희가 너희 하나님 나 여호와의 말을 청종하고 나의 보기에 의를 행하며 내 계명에 귀를 기울이며 내 모든 규례를 지키면 내가 애굽 사람에게 내린 모든 질병에 하나도 너희에게 내리지 아니하리니 이는 너희를 치료하는 여호와임이니라. Und er sprach: Wirst du der Stimme des Herrn, deines Gottes, gehorchen und tun, was recht ist vor ihm, und merken auf seine Gebote und halten alle seine Gesetze, so will ich dir keine der Krankheiten auferlegen, die ich den Ägyptern auferlegt habe, denn ich bin der Herr, dein Arzt. 오늘은 출애굽기 15장을 읽었습니다. Wir haben heute in 2. Mose Kapitel 15 gelesen. 우리가 삶을 살아가면서 많은 일상의 많은 일들을 만나게 됩니다. Wenn wir unser Leben führen, begegnen wir in unserem Leben ja sehr vielen verschiedenen Ereignissen. 때로는 내가 원치 않는 일을 만날 때도 있고 Manchmal begegnen wir Situationen, die wir uns nicht wünschen. 내가 원했던 좋은 일을 만날 때도 있습니다. Oder wir begegnen Situationen, die ja sehr gut sind. 사람들은 내가 원하는 좋은 일을 만나면 Wenn wir dann in Situationen sind, die wir uns erwünscht haben, 마음에서 순종하며 따라갈 수 있지만 dann können wir diesem ja mit gehorsamem Herzen folgen. 내가 원하지 않는 일들을 만날 때는 Passieren aber Dinge, die ich mir nicht gewünscht habe, 사람들은 당황하고 dann sind die Menschen erstmal ratlos 힘들어하고 und haben es schwer. 싫어하는 마음들을 가지고 있습니다. Und sie haben das Herz, es nicht zu mögen. 그래서 사람들은 자기로서 삶을 지켜보려고 합니다. Und deshalb möchten ja die Menschen ihr Leben beschützen. 성경에는 이렇게 기록되어 있습니다. In der Bibel steht es folgenderweise geschrieben. 시편 127편에 보면 Im Psalm Kapitel 127 여호와께서 집을 세우지 아니하면 집을 세우는 자의 수고가 헛되고 Wenn der Herr nicht das Haus aufrichtet, dann ist diese Mühe, wer das Haus baut, nichtig. 여호와께서 성을 지키지 않으면 파수꾼의 경성함이 허사라고 이야기합니다. Und genauso auch wenn der Herr die Stadt nicht schützt, ist ja alles Bemühen um diese Stadt nichtig. 내가 행복하고 복되게 삶을 산다 할지라도 Auch wenn ich mein Leben ja glücklich und auch fröhlich leben sollte. 우리는 작은 어떤 변수에도 문제를 당할 때가 있습니다. Bei jeder kleinen Veränderung, die unerwartet auftritt, sind wir ratlos vor diesen Situationen. 사람들이 행복하다는 표현을 말할 때 Ja, wenn wir Menschen ausdrücken, wir sind glücklich, 사람들이 말하는 행복은 ja, dieses Glücklichsein, was die Menschen alle meinen, 이렇게 유리잔 안에 담아놓은 물과 같습니다. das ist genauso wie Wasser in diesem Glas hier.
야, 물을 담아 놓으면 Ja, wenn ich hier das Glas mit Wasser 물은 fülle, 아주 이렇게 조용하게 dann ist das Wasser ganz still, 흔들림 없이 ohne sich zu bewegen. 이렇게 담겨 있습니다. So liegt das Wasser ganz still in diesem Glas. 그러나 작은 충격이 딱 임하면 Aber wenn das Glas irgendwie etwas gegen etwas prallt, 이 잔이 깨지고 물이 쏟아집니다. dann bricht das Glas und das Wasser fließt ab. 사람들이 행복하다는 것은 Dass die Menschen glücklich sind, 유리잔에 담겨져 있는 das ist genauso wie 물과 같습니다. ja das Wasser in einem Glas. 외부로부터 아무런 충격이 없을 때는 Ja, wenn es gar keine Abprallungen oder irgendwelche Stöße dagegen 그 gibt, 상태로 유지가 되지만 dann kann das Wasser so weiter behalten bleiben. 작은 충격이 외부로부터 오면 Wenn es irgendeine Erschütterung von außen gibt, 이 물은 쏟아지는 것처럼 dann genauso wie das Wasser überschwappt 이 잔이 깨져서 und das Glas 물이 bricht 쏟아지는 것처럼 und das Wasser weg ist. 우리 삶 속에 Und genauso auch in 우리 unserem 가족 Leben. 중에 한 사람에게 Wenn einem Familienmitglied, 암세포가 우리 몸에 들어와서 wenn beispielsweise eine Krebszelle in unserem Körper hineindringt 암이 발병이 된다면 und Krebs entdeckt wird, 때로는 엄마나 beispielsweise bei der 또 Mutter 아버지나 oder bei dem 아니면 Vater 자식 중에 oder unter den Kindern, 어떤 암세포가 들어와서 wenn eine Krebszelle in unser Körper hineindringt 암이라는 판정을 받으면 und wir die Diagnose bekommen, Krebs, 행복하다는 것, dass wir dann glücklich sind 즐겁다는 것, oder dass wir fröhlich sind 기쁘다는 것 oder dass wir ja fröhlich, 이게 다 glücklich 깨지게 sind, 됩니다. das alles zerbricht ja. 그래서 사람들은 Und deshalb sagen die Menschen, 작은 충격에도 deshalb bei jeder kleinen irgendwelche Erschütterung von außen, 행복하다는 모든 조건들이 깨어질 수가 있는 것입니다. können alle Bedingungen eben zerbrechen, dass man glücklich ist. 그래서 여호와께서 집을 세우지 아니하면 집을 세우는 자의 수고가 헛되다고 이야기합니다. Deswegen sagt der Herr, ja, wenn der Herr nicht hilft, das Haus zu bauen, ist die Bemühung des Mannes, der das Haus baut, ja nichtig. 여호와께서 성을 지키지 않으면 파수꾼의 경성함이 허사라고 이야기합니다. Genauso ist auch die Mühe des Stadterbauers nichtig, wenn der Herr die Stadt nicht schützt. 100명이 성을 지켜도 Wenn hunderte Menschen eine Stadt beschützen, 한 명의 도둑놈을 막을 수가 없다는 겁니다. können sie dennoch nicht mal einen einzigen Räuber ja behindern. 그런 것처럼 인생에는 수많은 변수가 찾아오게 됩니다. In unserem Leben treten ja so viele unerwartete Veränderungen auf. 그것을 우리는 막아낼 수가 없는 거예요. Und wir sind aber nicht fähig, diese Veränderungen irgendwie von uns 그래서 우리 fernzuhalten. 인생을 하나님이 지켜주고 Und deshalb beschützt der Herr unser 하나님이 Leben. 세워줄 때 Und wenn der Herr unser Leben schützt, 가장 복된 삶을 살게 되는데 werden wir das gesegneteste Leben führen. 사람들은 자기로 말미암아 그 행복이 지켜질 거라고 생각합니다. Aber die meisten Menschen meinen, sie können dieses Glück durch sich selbst schützen. 우리 인생에 하나님을 세울 때 Aber wenn wir in unserem Leben den Herrn 가장 ausrichten, 안전하고 행복한 삶을 살게 되는 겁니다. dann werden wir ja das sicherste und das glücklichste Leben führen können. 하나님은 우리 인생의 복을 Das Leben oder der Segen in unserem 하나님으로 Leben 말미암아 얻게 해 놓으셨습니다. hat der Herr extra so gemacht, dass wir das nur bekommen können durch ihn. 자, 어떤 사람이 불면증에 걸렸습니다. Beispielsweise leidet eine Person an Schlaflosigkeit. 한 열흘간 잠을 못 잔 거예요. Er konnte beispielsweise 10 Tage lang nicht schlafen. 도저히 잠을 자고 싶어도 Und egal wie er versucht zu schlafen, 이 정신이 말짱하고 ist sein Verstand einfach sehr trüb 잠이 안 오는 거예요. und er kann nicht schlafen. 사람들이 잠을 못 자면 Und wenn die Menschen nicht schlafen können, 정신적으로 스트레스가 온답니다. ist das ein enormer mentaler Stress für 그래서 sie. 정신병에 걸린다는 거예요. Und sie bekommen dann auch eine mentale Krankheit. 그래서 정신병에 걸린 사람은 Und diejenigen, die eine mentale Krankheit 수면제를 haben, 맞춰가지고 sie nehmen dann Schlaftabletten 잠을 자게 한답니다. und erzwingen sich so in den Schlaf. 잠을 자면은 Wenn sie dann schlafen, wenn sie schlafen, 굉장히 평안함이 찾아와서 kommt ja ein sehr großer Friede in einen hinein. 정신병을 이길 수 있다 하더라고요. Und man sagt, dadurch kann man auch die Nervenkrankheit besiegen. 그러면 잠을 못 자면 Wenn man aber nicht schlafen 굉장히 kann, 스트레스가 찾아오죠. dann kommt ja ein großer Stress auf mich zu. 여러분들은 불면증에 걸려본 적 있습니까? Hattet ihr schon einmal Schlaflosigkeit? 아니죠. Nein, oder? 잠 오는 병에 걸려 있죠. Wenn, dann leiden wir ja an dass wir ständig schlafen, oder? 잠을 못 자가지고 고민하지 않고 Ja, wir müssen ja nicht darum, 누우면 잠을 자고 wir können ja schlafen, wenn wir uns einfach hinlegen 야 벌써 아침이 왔어. und sagen, schon Ah, der Morgen 짜증나. ist da, der Morgen ist schon angebrochen, Ah, das regt 힘들어 mich auf, 죽겠어. das ist schwer. 잠이 와서 힘들지 Wenn, dann leiden wir drunter, weil wir immer 잠이 안 schläfrig 와서 sind. 힘들지는 않는 거예요. Nicht, weil wir nicht schlafen können. 그래서 이 사람이 Deshalb hat diese Person, 병원을 찾아간 겁니다. er ist zum Krankenhaus gegangen.
당신은 왜 왔습니까? Warum sind Sie hier? 나는 열흘간 잠을 못 잤습니다. Ich habe 10 Tage nicht geschlafen 이 잠을 자고 싶습니다. und ich möchte endlich schlafen. 그래서 의사는 진단을 했어요. Und der Arzt hat dann die Diagnose gestellt 그래서 처방을 내렸습니다. und er hat ihm ein Rezept gegeben. 이 사람에게 처방전을 내렸는데 Er hat ihm sein Rezept geschrieben. 저녁 7시가 되면 Und zwar, wenn es 19 Uhr wird, 신경 안정제 주사를 맞추고 bekommt er eine Spritze für Nervenberuhigung 수면제를 처방을 한 거예요. und er hat dann Schlaftabletten bekommen. 그래서 저녁 7시가 되면 Und wenn es dann 19 Uhr wird, 간호사가 kommt die 의사의 Krankenschwester. 처방한 대로 약을 가지고 와서 Die bringt dann all das mit, was auf dem Rezept steht. 약을 먹이고 Und er bekommt die Tabletten, 주사를 놨습니다. er bekommt die Spritze. 그래도 Aber dennoch, 이 불면증에서 von der Schlaflosigkeit 벗어날 수가 없는 거예요. konnte er sich ja nicht befreien. 그래서 이 간호사는 Und die Krankenschwester, 시간에 맞춰서 sie hat ja genau in der Zeit, 성실하게 hat ja alles so getan, 정확한 시간에 was drauf stand, genau zur richtigen 자기가 할 Zeit. 일을 계속했습니다. All das immer ausgeführt, was sie zu tun hatte. 어느 날 Aber dann eines Tages 7시에 저녁 7시에 와 보니까 kam sie um 19 Uhr 이 환자가 아주 고난 잠에 떨어져 있는 거예요. und der Patient war in einem sehr tiefen Schlaf. 문을 열고 들어가도 Und auch wenn sie hineinkam, die Tür 누가 geöffnet 들어왔는지 hatte, 인기척을 느끼지도 못하는 거예요. hat er nicht mehr gespürt, dass jemand im Zimmer hineingekommen war. 그러면 이 병원에 입원한 목적이 성취가 됐습니까? 안 됐습니까? Wurde dann der Zweck erfüllt, dass er dann im Krankenhaus war oder nicht? 야, 감사하다. Ich bin sehr dankbar. 이제 약효가 작용해서 Weil endlich hat die Wirkung eingesetzt 이 der 환자가 잠이 Medikamente. Und 들었구나. der Patient ist endlich eingeschlafen. 그렇게 나가야 되는데 Und so muss er eigentlich ja weggehen vom Krankenhaus. 간호사는 깨웠습니다. Aber die Krankenschwester hat ihn geweckt. 환자분, Ja, lieber Patient, lieber Patient, 지금 주사 맞을 때입니다. ja, es wird Zeit, dass Sie die Spritze bekommen. 약을 먹을 때입니다. Es wird Zeit, dass Sie die Medikamente bekommen. 흔들어 깨운 거예요. Und sie hat ihn wachgerüttelt. 흔들어서 막 깨웠어요. Sie hat ihn gerüttelt, damit er wach wird. 오랜만에 잠들은 이 환자는 Ja, dieser Patient, der mal nach langem endlich wieder schlafen konnte, 잠에서 깨울 수가 없는 거예요. konnte nicht wach werden von seinem Schlaf. 그래도 간호사는 계속 깨웠습니다. Aber die Krankenschwester hat versucht, ihn aufzuwecken. 환자분 정신 차리세요. Lieber Patient, kommen Sie zu sich. 지금 약을 먹을 때입니다. Es wird Zeit, dass Sie Ihre Medikamente 그리고 nehmen. 주사를 맞을 때입니다. Und es wird Zeit, dass Sie Ihre Spritze bekommen. 몇 번 깨우니 너무 신경질이 난 거예요. Immer wieder wurde er geweckt und er war dann so genervt. 그래서 일어나서 그 간호사를 두드려 팼습니다. Und dann ist er aufgestanden, hat die Krankenschwester zusammengeprügelt. 지금 무엇을 잘못했을까요, 간호사는? Ja, was ist wohl falsch, Krankenschwester? 무엇을 잘못? Was ist 자기가 falsch? 한 일은 너무너무 지금 정당하게 잘한 겁니다. Ich meine, sie hat ja so aufrichtig all das getan, was sie zu tun hatte. 성실하게 Sehr aufrichtig, 시간을 맞춰서 zeitgenau 자기가 할 일을 다 했는데 und gewissenhaft all ihre Pflichten erfüllt. 왜 두드려 맞아야 됩니까? Aber warum musste sie dafür zusammengeprügelt werden? 왜 두드려 맞아야 됩니까? Warum musste sie jetzt geschlagen werden? 억울한 거예요. Und natürlich fühlt sie sich zu Unrecht 나는 behandelt. 잘못한 것이 Es 없는데 gibt nichts, was ich falsch gemacht 왜 habe. 때려 왜? Warum schlägst du mich? Warum? 자기로서는 열심히 성실하게 살았는데 Sie ihrerseits hat ja alle ihre Pflichten gewissenhaft erfüllt. 방향을 잘못 잡았다는 것. Aber sie hat die falsche Richtung genommen. 지금 약을 주고 Und zwar Medikamente 주사를 놓는 이유는 oder Spritzen legen. 잠을 자게 할 목적이었습니다. Der Grund war ja, damit er einschlafen kann. 그래서 이 잠을 자게 할 목적이 이루어졌다면 Aber wenn dieses Ziel schon erfüllt wurde, zu schlafen, 이제 거기서 자기 일을 중단해야 되는데 dann muss ich ja meine Arbeit dann hier einstellen. 자기의 성실함이 Aber die eigene Aufrichtigkeit, 자기의 열심이 die eigene Bemühung 이 사람을 고통스럽게 만든 거예요. hat diesen Patienten ja nur mehr Leid zugefügt. 우리의 신앙은 Und unser Glaubensleben, 바로 나로 열심히 살아가는 이것 때문에 weil wir ja immer so bemüht und fleißig sind, 고통을 가져올 때가 있다는 것입니다. ist es oft so, dass das genau das Leid herbeiführt. 방향이 잘못된 거예요. Ja, weil die Richtung falsch war. 나로 살아가는 삶은 Ja, dieses Leben, wo ich als ich selbst 우리를 lebe, 피곤하게 하는데 das macht mich ja wirklich müde. 정말 오늘 우리를 하나님은
방향을 잡아주었습니다. Aber der Herr, der hat unsere Richtung schon für uns eingenommen. 우리로 아닌 예수로 복을 주겠다고 하나님은 마음에 결정을 내렸습니다. Der Herr hat in seinem Herzen die Entscheidung gefällt, nicht durch uns, sondern durch Jesus uns den Segen zu geben. 이 방향을 잘못 잡으면 Wenn ich aber schon die falsche Richtung nehme, 나는 내가 성실하고 열심히 수고한 그런 삶을 살았는데 weil ich habe ja ein Leben geführt, wo ich immer sehr gewissenhaft und aufrichtig und fleißig war. 왜 내가 잘못됐단 말이야. Aber warum heißt es jetzt, dass ich falsch bin? 이 불평할 때가 있다는 것입니다. Oft ist es ja, dass wir deshalb uns beschweren. 하나님은 우리 인생을 알고 있습니다. Aber Gott erkennt unser Leben. 하나님은 하나님을 떠난 인생들에게 심판을 내리고 결정을 했습니다. Der Herr hat die ganzen Menschen, die ihn verlassen haben, ein Urteil gegeben. 물로 심판하겠다고 말씀하셨습니다. Er hat gesagt, er möchte all die mit dem Wasser verfluchen. 사람들은 물로 심판할 것에 대해서 생각을 못한 거예요. Aber keiner konnte sich vorstellen, dass jetzt eine Flut oder Überschwemmung kommen würde. 야, 홍수가 와서 이 땅을 물로 심판한다고? Wie eine Flut wird uns alle verfluchen? 말도 안 돼. Nee, das macht überhaupt gar keinen 물을 Sinn. 얼마나 쏟아내리면 Ja, wie viel Wasser soll es denn kommen oder 이 regnen, 세상을 물로 다 뒤엎을 수 있단 말이야. dass die komplette Welt unter Wasser steht? 사람들은 믿지 않았습니다. Und die Menschen haben nicht daran glauben 자기 können. 생각을 믿었고 자기 경험을 Sie 믿었습니다. haben ihren Gedanken geglaubt, sie haben ihren Erfahrungen geglaubt. 하나님은 말씀하신 대로 Aber wie der Herr ja gesprochen hatte, 이 땅에 물로 심판을 내렸습니다. hat der Herr die Erde mit dem Flut ja verflucht. 원래 우리 이 지구는 Die Erde, 물로 쌓여져 있었습니다. die war ja anfangs unter Wasser gestanden. 궁창 위의 물과 궁창 아래의 물로 Von dem oberen und von dem unteren Wasser. 나뉘라고 했습니다. Er hat gesagt, es soll sich trennen. 그래서 이 세상은 물로 이렇게 쌓여져 있었습니다. Und die Welt, die stand komplett unter Wasser. 그래서 홍수가 나기 전에는 Bevor die Flut kam, 이 세상은 아주 살기 좋은 땅이었습니다. die Erde war ein perfekter Ort zum Leben gewesen. 춥지도 않고 Es war weder kalt 덥지도 않고 noch heiß. 아주 옷을 입어도 안 덥고 Auch wenn man Kleidung anhat, war es nicht heiß. 옷을 벗어도 안 추운 Auch wenn man die Kleidung auszieht, war es nicht kalt. 아주 쾌적하고 좋은 날씨였습니다. Es war wirklich angemessene, gute Temperatur 그래서 gewesen. 인간들이 하나님의 말씀을 거역하고 죄를 지었을 때 Aber die Menschen haben sich gegen Gott gerichtet und haben gesündigt. 하나님은 이 세상을 심판하실 때 Und als der Herr dann die Erde verflucht hat, 물로 심판하신다 그랬어요. hat er gesagt, er wird das mit dem 이 Wasser tun. 세상은 지구는 물로 쌓여져 있어가지고 Und die Erde, stand ja unter Wasser. 태양에서부터 오는 자외선을 막아줄 수 있었기 때문에 Aber und die Erde konnte ja durch ihre Ozonschicht die Sonnenstrahlen abprallen. 스트레스를 전혀 받지 않고 살고 있었습니다. Und deswegen waren die Menschen, die auf der Erde gelebt haben, ja überhaupt nicht davon gestresst. 피부에 노화도 생기지 않고 Sie hatten keine diese Anzeichen wegen der Sonne auf der Haut. 거뭇거뭇한 기미도 생기지 않았고 Keine Flecken oder Sommersprossen von der Sonne. 아주 사과 껍질처럼 Genauso wie die Apfelschale. 피부가 너무너무 아름다웠어요. Sie war so schön gewesen, die Haut. 화장을 할 때 피부 트러블도 생기지 않고 Auch wenn man sich geschminkt hat, hat man keine Probleme mit der Haut bekommen. 화장빨이 너무 잘 받아서 Und die Schminke stand einfach perfekt auf der Haut. 아주 예쁜 얼굴로 만들 수가 있었습니다. Und so konnten sie ja immer sehr tolle Haut haben. 그런데 하나님은 이 세상을 심판할 때 홍수를 내려가지고 Aber als der Herr die Erde verflucht hat, hat er das mit dem Flut gemacht. 이 Mit der 지구를 Flut 덮고 있는 getan. 물을 다 쏟아 부었어요. Und deswegen hat er all dieses Wasser hineinlaufen lassen in die Erde. 그래서 물이 넘치고 넘쳐가지고 Und so wurde die Erde gefüllt und gefüllt mit Wasser, 가장 높은 산을 다 덮고 sodass die höchsten Berge auch umschlossen waren von Wasser. 15규빗을 다 잠기게 만들었어요. 15 Ellen lang waren sie ja verdeckt und umschlossen von 그래서 dem Wasser. 땅에서 기식하는 코로 숨쉬는 모든 생물을 다 죽여버렸습니다. Und all die Tiere, die mit der Nase atmen mussten, die sind ja dann gestorben. 그래서 이 150일 홍수가 끝났을 때 Nach der Flut, die 150 Tage andauerte, 이 노아의 8식구가 방주에서 살아났습니다. die 8köpfige Familie von Noah, die hat ja in der Arche überlebt. 그들은 생명을 얻은 것으로 하나님 앞에 감사해서 Sie waren zu Gott dankbar, allein deshalb, weil sie überlebt haben.
하나님 앞에 제사를 드리게 됩니다. Und sie haben dem Herrn Opfer dargebracht. 하나님 감사합니다. Sie haben gesagt, Herr, ich danke dir. 우리 이 심판에서 벗어나서 Du hast uns verschont von dieser 생명을 얻게 된 것에 감사합니다. Wir danken dir, dass wir leben konnten. 그 하나님 앞에 번제를 드렸을 Und 때 sie haben dem Herrn ein Opfer dargebracht. 하나님은 이 노아의 가족들이 드리는 제사를 이렇게 기쁘게 받으셨습니다. Und der Herr hat dieses Opfer mit Freude angenommen. 그리고 마음 중심에 결정을 내렸습니다. Und im Zentrum ihres Herzens haben sie einen Entschluss gefasst. 창세기 8장 21절에 보면 Und zwar 1. Mose Kapitel 8, Vers 그 21. 향기를 흠양하시고 Er hat diesen Geruch wahrgenommen 그 중심에 이르시되 und dann hat er im Herzensmitten in seinem 내가 Herzen gesagt, 다시는 사람으로 인하여 땅을 저주하지 않겠다. nicht wieder wegen dem Menschen möchte ich die Erde verfluchen. 하나님은 결정했습니다. Ja, der Herr hat sich entschieden. 어떤 결정을 했냐면 Ja, welche Entscheidung hat der 내가 Herr 다시는 getroffen? 사람을 보고 Und zwar werde ich nicht wieder auf den Menschen schauen 땅을 저주하지 않겠다 그랬어요. und deswegen die Erde verfluchen. 왜냐하면 사람의 행위가 어려서부터 악하기 때문에 Weil die ganzen Handlungen des Menschen schon von Kind auf alle böse sind. 사람의 행위를 보고 저주하려면 Wenn man den Menschen verfluchen sollte wegen seinen Handlungen, 모든 인간이 저주를 받을 수밖에 없기 때문에 können alle Menschen gar nicht anders als alle verflucht zu werden. 하나님 중심에 결정을 내렸어요. Und deshalb hat der Herr in seinem Herzensmitte einen Entschluss 내가 gefasst. 사람으로 인하여 땅을 저주하지 않겠다. Aber wegen Menschen möchte ich nicht die Erde verfluchen. 그 이야기는 Das bedeutet, 바꿔서 말한다면 umgekehrt gesagt, 내가 사람의 행위를 보고 ja, ich schaue nicht auf die Handlungen des Menschen 땅을 축복하지도 않겠다. und segne deshalb die Erde. 그 저주와 축복을 Also sowohl Fluch als auch Segen 사람을 보고 하지 않겠다는 것입니다. wird er nicht geben, während er sozusagen die Menschen 사람을 보고 sieht. 저주하려고 하면 Wenn er zum Beispiel die Menschen verfluchen möchte, weil er die 다 Menschen sieht, 저주가 될 수밖에 없는 거예요. dann können ja alle nicht anders als verflucht zu werden, 거짓말하는 사람을 weil es ja Lügner gibt. 혀를 잘라버린다. Dem Lügner müsste er zum Beispiel die Zunge rausschneiden. 여기 앉아 있는 어떤 누구도 Oder egal wer auch immer da hier sitzt, 혀를 가지고 있을 사람이 없을 것입니다. es gäbe dann niemanden unter uns, der eine Zunge hätte. 그렇죠? Nicht wahr? 눈으로 Oder mit den Augen. 여자를 보고 남자를 보고 Wenn ich eine Frau oder einen Mann sehe 음란한 마음을 품는다면 und ich Lust verspüre, 눈을 뽑아버린다면 wenn man dann die Augen rausnehmen müsste, 전부 여기는 구슬이 굴러가는 것처럼 dann genauso wie als würden hier tausende Murmeln sozusagen rumliegen auf 눈동자로 dem 가득 찰 Boden. 거란 말입니다. Der ganze Raum wäre voll eigentlich nur mit Augen. 그래서 하나님은 Und deshalb hat der Herr 사람의 행위를 보고 사람을 축복할 수가 없는 저주할 수가 없는 거예요. konnte er ja nicht mehr den Menschen verfluchen oder segnen wegen seinen Handlungen, 왜 다 저주가 되기 때문에 weil sonst alle ja verflucht werden müssten. 사람으로 인하여 Ja, durch den Menschen 땅을 축복하지도 않겠다는 겁니다. hat er auch nicht mehr gesagt, möchte er die 그래서 Erde 하나님은 segnen. 인간에게서 Deshalb der Herr 어떤 복과 저주를 받을 수 있는 조건을 찾지 않았습니다. Er hat nicht mehr nach den Bedingungen in den Menschen gesucht, dass er den Menschen verfluchen oder segnen kann. 사람으로 인하여 축복도 Ja, sowohl der Segen 저주도 내리지 않겠다고 말씀하셨습니다. als auch den Fluch möchte er nicht geben durch den Menschen. 그래서 하나님은 방향을 바꿨어요. Und der Herr hat auch selbst einen Kurswechsel gemacht. 그래서 창세기 22장 18절에 보면 Deswegen in 1. Mose 21, Vers 18 steht, 내 씨로 말미암아 천하 만민이 복을 얻으리니. ja, durch meinen Samen werden alle Menschen der Erde gesegnet werden. 누구로 복을 내리겠다고 하나님 말씀하셨냐면 Durch wen hat der Herr gesagt, möchte er alle segnen? 아브라함의 씨로 말미암아 Durch den Samen Abrahams. 천하 만민이 복을 받겠다고 받을 거라고 얘기했습니다. Hat er gesagt, werden alle Völker der Erde ja gerettet werden. 하나님은 방향을 바꿨습니다. Der Herr hat auch selbst seine Richtung geändert. 누구로 하겠다? Durch wen möchte er nun? 인간이 아닌 Ja, nicht mehr die Menschen, 예수로 하겠다는 것입니다. sondern er möchte jetzt fortan von Jesus, durch 그래서 Jesus. 오늘 우리의 삶의 방향이 바뀌어야 되는 겁니다. Deswegen muss auch heute in unserem Leben die Richtung gewechselt werden. 나에게서 Von mir aus 예수님에게로. weg hinzu zu Jesus. 사람들은 자기의 생각을 따라가고 Aber die Menschen folgen ihren 자기의 판단을 Gedanken. Sie 따라가면 folgen ihren Urteilen 행복해질 거라고 생각을 하고 있는 거예요. und meinen, dadurch können sie ja glücklich werden. 그래서 사단이 주는 생각을 따라서 Und deshalb durch die Gedanken, die der Satan ihnen 그 gibt. 마음이 끌려갈 때가 있다는 것입니다. Es gibt Momente, wo dann das Herz von ihm ja geleitet oder gezerrt wird. 이 간호사는 야, 자기 나름대로 성실하고 선하고 자기 할 일을 다 했습니다. Ja, diese Krankenschwester, sie hat ja ihre Pflichten wirklich gewissenhaft und aufrichtig erfüllt. 근데 왜 고통스럽게 만들었느냐면 Aber warum musste sie dann am Ende dieses Leid haben?
방향이 달라 있기 때문에 Ja, 그렇습니다. weil die Richtung ja falsch war. 간호사에게는 성실을 요구한 것이 아니고 Und zwar hat man nicht von der Krankenschwester ihre Aufrichtigkeit gefordert, 그 주사나 약을 통해서 잘 목적이 성취가 되기를 원하는 것입니다. sondern man hat ja von Anfang an das Ziel gehabt, dass der Patient durch Medikamente und Spritze endlich einschlafen kann. 하나님은 오늘 우리에게 성실함과 선함과 어떤 우리 행위를 요구하는 것이 Der 아니고 Herr fordert auch heute nicht von uns und irgendwelche Werke von uns oder 어떤 형편이나 Aufrichtigkeit, 어떤 문제 앞에서도 egal welche Situation, egal vor welchem Problem. 예수를 찾게 되기를 바라는 것입니다. Er wünscht sich ja Gott, dass wir Jesus suchen. 우리가 복을 받을 수 있는 조건은 Ja, die Bedingung, dass wir gesegnet werden können. 어디에 있느냐면 Ja, worin liegt diese Bedingung? 우리는 신앙의 조건에 관해서 이야기를 하고 있습니다. Wir haben ja über die Bedingungen des Glaubenslebens gesprochen. 창세기 22장 18절을 찾아보겠습니다. 1. Mose Kapitel 22, Vers 18. 창세기 22장 18절. Mose 22, Vers 18. 찾으셨습니까? 예. 다 같이 한번 읽어보겠습니다. Dann werden wir diesen Vers alle zusammen lesen. 시작. Los, 또 내 und 씨로 durch dein 말미암아 Geschlecht 천하 sollen alle 만민이 Völker 복을 auf Erden 얻으리니 gesegnet 이는 werden, weil 네가 du meiner 나의 Stimme 말을 gehorcht hast. 준행하였음이니라 하셨다 하라. 자, 또 내 씨로 말미암아 천하 만민이 복을 얻으리니. 자, 하나님은 모든 사람이 복을 받을 수 있는 조건을 누구에게 두었습니까? Ja, worin liegt nun die Bedingung, dass alle Völker auf Erden gesegnet werden können? 누구에게? In wen liegt diese Bedingung? 아브라함의 씨 예수님으로 복을 내리겠다는 것입니다. Ja, durch das Geschlecht Abraham, durch Jesus werden alle gesegnet werden. 사람들은 예수님을 떠나면 Aber wenn die Menschen dann Jesus verlassen, 행복해질 거라고 생각하는데 ja, meinen ja die meisten, ich werde glücklich dadurch. 그렇지가 않는 것입니다. Aber das ist nicht so. 자, 물고기는 Beispielsweise ein Fisch. 헤엄을 아주 잘 칩니다. Ein Fisch kann sehr gut schwimmen, 그렇죠? oder? 그래서 물고기는 헤엄을 아주 잘 치는데 Und der Fisch, er kann sehr gut schwimmen. 물이 없으면 Aber wenn der Fisch kein Wasser hat, 수영을 못하게 됩니다. dann kann er ja nicht schwimmen. 새는 날개가 있어서 날다고 생각하지만 Ein Vogel, wir meinen, er kann fliegen, weil er Flügel hat. 공기가 없으면 Aber wenn die Luft nicht da ist, 날 수가 없습니다. dann kann der Vogel auch nicht fliegen. 기차는 Ein Zug, 레일을 떠나가면 ja, wenn der abweicht von seinen Gleisen, 탈선하고 파선하게 됩니다. dann kommt er von dem Kurs ab und es passiert ein Unfall. 사람들은 Ja, die Menschen 하나님을 떠나면 행복해질 거라고 생각하는데 meinen, wenn ich weggehe von Gott, werde ich 하나님을 glücklich. 떠나는 그 자체가 Aber allein die Tatsache, dass sie weggehen von Gott, 죄고 타락인 것입니다. das ist Sünde und das ist Verdorbenheit. 그래서 사람들은 정말 진정한 자유를 찾으려면 Deswegen, wenn die Menschen wirkliche Freiheit suchen wollen, 하나님 안에 들어와 있어야 되는 겁니다. müssen sie in Gott hineingehen. 그래서 하나님은 우리에게 Und deshalb sagt der Herr zu uns, 진정한 평안과 행복을 ja, diese wahre Friede, wahre Ruhe. 예수 안에서 찾게 되기를 바라는 것입니다. Er hofft ja, dass wir das in Jesus suchen und finden. 성경에 보면 Wenn wir in der Bibel lesen, 이스라엘의 초대 왕이 있습니다. es gibt den ersten König von Israel. 그는 사울입니다. Das war ja der König Saul. 사울의 아버지는 Der Vater von Saul, 기스입니다. er war 기스. Kies, 그냥 기스. einfach 이름이에요. 이름이야. Kies hieß er. 사무엘상 9장에 기록돼 있어. 기스. In 1. Samuel Kapitel 9 kommt der Name vor. 사울의 아버지 기스는 암나기를 많이 기르고 있었습니다. Und es steht geschrieben, dass der Vater Kies, also der Vater von König Saul, viele Esel hätte. 옛날에 수레가 만들어지기 전에 Bevor man Wegen gemacht hat, 사람들은 물건을 나르거나 운송 수단으로 ja, damit man die Sachen transportieren konnte, die Güter und das Gut, 나귀를 사용했습니다. hat man ja dafür Esel benutzt. 그래서 암나귀들을 기르고 있었는데 Und er hatte sehr viele Esel gehabt, 이 암나귀가 집을 나간 거예요. aber die Esel, sie gingen dann fort von zu Hause. 그래서 이 재산이 나갔기 때문에 Und weil ja das Eigentum oder Hab und Gut des Hauses weg war 사울의 아버지 기스는 und der Vater Kies von dem König Saul, 똑똑한 사울을 택해가지고 er hat den klugen Saul auserwählt. 사환을 붙여가지고 Und er hat ihn dann aufgetragen,
이 잃은 암나귀들을 찾으려 보낸 겁니다. Ja, die verlorenen Esel wieder aufzusuchen. 여러분 낙이 뭔지 알아요? Wisst ihr, was Esel sind? 영어로 덩키. Man sagt ja dazu Donkey im 이 Englischen. 나귀는 발이 몇 개지요? Ja, wie viele Beine hat ein Esel? 2개. 2? 나귀는 발이 4개입니다. Ja, ein Esel hat ja 4 이 Beine. 나귀는 하늘을 날아다니겠습니까? 땅을 밟고 다니겠습니까? Kann ein Esel fliegen oder geht er auf der Erde? 날아다닙니까? Ja, fliegen den Esel, 그러면 sondern 땅을 밟고 다녀요. nee, er läuft ja hier auf dem Boden. 이 학생이 북부산에서 온 학생입니다. Das ist ein Schüler, Student aus Pusan. 목사님이 똑똑하니까 학생도 아주 똑똑합니다. Da, wo ich bin, weil der Pastor schlau ist auch er schlau. 아멘. 아멘 하신 분에게 복이 있기를 바랍니다. Diejenigen, die Amen dazu sagen, auf sie kommt der Segen. 이거 어려운 문제인데 맞힌 거예요. Nee, aber das war ja eine schwierige Frage, aber er hat das beantwortet. 나는 나만 아는 줄 알았습니다. Ich dachte, ich wäre der Einzige, der wissend ist. 자, 암나귀는 Aber der Esel, 나귀는 발이 4개입니다. ja, der Esel, er hat ja 4 Beine. 그래서 땅을 밟고 살아가는 겁니다. Und deswegen lebt er, indem er auf der Erde geht. 그래서 기스는 Und der Kies, 사울을 보내가지고 der hat den Saul ausgesandt. 사울과 사환을 보내가지고 Er hat ja Saul und noch einen weiteren ausgesandt, 암나귀들을 찾으라고 보낸 거예요. diese Esel wieder aufzusuchen. 그래서 사울은 어디를 찾아다녔냐면 Und wohin ist der Saul nun gegangen? 사무엘상 9장 4절에 보면 In 1. Samuel Kapitel 9, Vers 4. 그가 에브라임 산지와 살리사 땅으로 두루 다니되 찾지 못하고 Er ging umher im Gebirge Ephraim in diesem Ort, aber er konnte die Esel nicht finden. 사알림 땅으로 두루 다니되 없고 Er war auf dem Gebiet Salim, aber hat diese Esel nicht gefunden. 베냐민 사람의 땅으로 두루 다니되 찾지 못하니라. Ging zum Land Benjamin rüber und fand die Esel nicht. 지금 사울은 어디를 찾아다니고 있죠? Ja, wo sucht gerade Saul seine Esel? 땅을 두루 다니면서 찾고 있습니다. Er geht ja wirklich auf dem Land umher und sucht nach seinen Eseln. 왜요? Warum? 땅을 밟고 다니는 짐승이기 때문에. Weil ja der Esel ein Tier ist, das mit den 4 Beinen auf der Erde läuft. 그래서 땅을 두루 Er 찾아다녔는데 ging da von Land zu Land und suchte seine Esel. 찾지 못하는 거예요. Aber er konnte seine Esel nicht finden. 여러분들이 나중에 사무엘상 9장 4절부터 읽어보기 바랍니다. Ich hoffe mal, dass ihr später 1. Samuel Kapitel 9, Vers 4 그가 에브라임 lest. 산지와 살리사 땅으로 두루 다니되 찾지 못하고 Er war sowohl auf dem Gebirge Ephraim sowohl in dem Gebiet Salim, konnte seine Esel nicht finden. 사알림 땅으로 두루 다니되 없고 Er war auf dem Gebiet Salim, konnte seine Esel 베냐민 nicht 사람의 finden. 땅으로 두루 다니되 찾지 못하니라. Er konnte seine Esel weiterhin nicht finden, als er auch im Gebiet in 땅을 Benjamin war. 더듬어서 찾아다닌 거예요. Er war wirklich von Ort zu Ort gegangen 못 찾았어요. und konnte seine Esel nicht finden. 그래서 수비라는 땅에 왔을 때 Später kam er zu einem Ort namens Suvi an 포기를 합니다. und er gibt dann auf. 우리가 못 찾겠다. Aber wir können die Esel nicht finden. 숲땅에 이르러서 사환에게 이야기합니다. Und er spricht dann zu seinem Mitbeauftragten. 우리가 돌아가자. Lass uns doch zurückkehren. 아버지가 암나귀들은 고사하고 Ja, der Vater, er hat uns so aufgetragen, die Esel 우리를 zu 위하여 suchen. 염려하실까 하노라. Aber wahrscheinlich macht er sich nun Sorgen über uns. 여러분 사람들이 자기 생각과 관념에 빠져 있는 사람은 Die Menschen, die in ihren Gedanken, in ihren eigenen festen Perspektiven umschlossen sind, 땅에서 시작해서 땅에서 포기를 하는 겁니다. die beginnen mit der Erde und enden auch mit der Erde. 여러분 잃은 암나귀는 Ja, die verlorenen Esel. 땅을 두루 다니며 찾았는데 찾지 못하고 Sie konnten ja die Eselinnen nicht finden 포기하는 거예요. und sie geben dann auf. 여러분 하나님 앞에 감각이 없는 사람은 Diejenigen, die gar kein Gespür für Gott haben, 땅에서 시작해서 die beginnen mit der Erde 땅에서 포기를 하게 됩니다. und geben dann auch mit der Erde auf. 인간의 생각 안에 시작해서 Sie beginnen in den Gedanken des 인간 Menschen, 안에서 찾아보려고 하는 거예요. versuchen dann innerhalb der Gedanken der Menschen zu finden. 근데 이 사울의 사환은 Aber der Mitbeauftragte von dem 하나님 앞에 Saul, 감각이 있는 사람이었습니다. er war jemand, der ein Gespür für Gott hatte. 사울에게 이야기합니다. Und zwar sagt er dann zu Saul,
여기 하나님 앞에 존중이 여김을 받는 사람이 있는데 Hier gibt es jemanden, der hoch geehrt wird durch Gott. 그가 말한 것은 다 응하나니 Und das alles, was er gesagt hat, das widerspricht sich. 우리가 그에게로 갑시다. Und lass uns doch nun zu ihm gehen, 그가 weil er 암나기가 있는 곳을 가르쳐 알게 할 것입니다. wird uns den Weg zeigen, wo die Eselinnen sind. 그래서 사울이 사무엘이라는 선지자에게 갔을 때 Und als dann der Saul bei dem Propheten Samuel war, 뭐라고 얘기했냐면 was wurde ihm 이 gesagt? 암나기들은 걱정하지 말라. Mach dir keine Sorgen um die Eselinnen, 찾았고 weil die sind gefunden. 네가 왕이 될 것에 대해서 사무엘은 이야기를 해주었습니다. Und der Samuel hat, wenn dann darüber gesprochen, dass du ein 여러분, König wirst. 여러분 이런 암나기는 Ja, und die verlorenen Eselinnen, 누구에게로 갔을 때 찾았습니까? ja, wo hat man die gefunden? 하나님의 사람 사무엘에게 갔을 때 찾게 되는 것입니다. Ja, als man ja zu dem Menschen Gottes hinging, und zwar zu Samuel. 사람들은 Die Menschen, 관념 속에 빠져 있어서 sie sind ja in ihren fixen Meinungen eingeschlossen. 나귀는 발이 4개이기 때문에 Ja, weil die Esel ja 4 Beine haben. 땅을 밟고 다녀. Sie treten ja auf den Boden 그러니까 und 땅을 laufen. 다니면서 두루 Wir 찾았는데 müssen hier auf dieser Erde, hier auf dem Boden suchen, 찾지 못한 거예요. aber sie konnten die Esel 하나님 nicht 앞에 finden. 감각이 없는 사람은 Diejenigen, die gar kein Gespür für Gott 땅에서 haben, 시작해서 sie beginnen ja mit der 땅에서 Erde 포기하게 되는 und 겁니다. sie geben dann auch auf mit der 하나님 Erde. 앞에 감각이 없는 사람은 Diejenigen, die gar kein Gespür für Gott 자기 haben, 안에서 sie 시작해서 fangen in sich selbst 자기 an 안에서 포기를 하게 된다는 und 겁니다. geben dann auch in sich 근데 이 selbst 하나님 auf. 앞에 마음에 감각이 있는 사와는 이야기합니다. Aber derjenige, der ein Gespür hatte für diesen Gott, 우리가 하나님의 사람에게로 가봅시다. der sagt ja dann, komm, lass uns zu dem Menschen Gottes gehen. 그가 말한 것은 다 응하나니 Weil alles, was uns ja bisher passiert ist, war ja 우리가 갈 vergebens. 길을 가르쳐 보일 겁니다. Er wird uns den Weg weisen. 그래서 그가 사울과 사완이 하나님의 사람 사무엘에게 갔을 때 Und als dann Saul mit seinem Mitbeauftragten zu dem Prophet Gottes Samuel geht, 이런 암나기들을 찾았고 konnten sie ja alle verlorenen Eselinnen wiederfinden. 사무엘을 통해서 Und durch den Samuel 왕이 될 것에 대한 hat er ja erfahren 하나님의 뜻을 가지고 돌아오게 됩니다. über den Willen Gottes, und zwar, dass er König wird. 여러분 우리 마음이 Unsere Herzen, 하나님을 찾아가는 거예요. wir müssen zu Gott suchen. 집을 세우는 것이나 Ja, wenn wir ein Haus errichten 이 도둑을 막는 것이나 oder beispielsweise Räuber aufhalten. 여호와의 성을 지키지 않은 파수꾼의 경성함이 허사라고 이야기한 것처럼 Der Herr hat ja auch gesagt, ja, all diese Bemühen, um ein Haus oder eine Stadt zu beschützen, ist vergebens, wenn ich nicht 우리는 우리 beschütze. 인생에 닥치는 불행이나 어려움을 우리 스스로가 막을 수가 없는 것입니다. Ja, all das Unglück oder all diese Trauer in unserem Leben können wir selbst ja nicht verhindern. 조금 전에 말한 것처럼 Genauso wie ich ja kürzlich gesagt 아, habe. 행복해. Ich bin glücklich. 우리 인간이 행복하다라는 그것은 어디까지냐면 Ja, bis wohin geht das, dass der Mensch sagt, ich bin glücklich? 아무런 문제가 없을 때는 우리는 행복합니다. Da, wo es uns gut geht, wo gar keine Probleme da sind. 그래서 사람이 행복하다는 것은 Und deshalb, wenn der Mensch sagt, ich bin glücklich, 우리 유리컵 안에 담겨진 물과 같습니다. ist genauso vergleichbar wie mit dem Wasser hier im Glas. 흔들림 없이 아주 조용합니다. Da, wo es keine Erschütterung gibt, wo es ganz 그러나 still 작은 ist. 충격이 오면 Sobald eine Erschütterung von außen kommt, 다 깨져버리는 것입니다. zerbricht ja alles. 그렇죠? Nicht wahr? 우리 삶 속에 Ja, genauso wie in unserem Leben. 암세포가 하나 들어와서 Ja, wenn eine Krebszelle in unser Körper hineinkommt 우리 몸에 자라기를 시작하면 und diese Krebszelle beginnt dann zu wachsen, 그 집의 모든 것이 다 무너지게 되는 겁니다. dann wird ja auch in diesem Körper alles dann zerbrechen. 내가 오래전에 한국의 울산이라는 곳에 살았습니다. Vor langer Zeit habe ich in Korea in Ulsan gelebt. 어떤 한 분을 만났습니다. Ich habe da eine Person getroffen. 이분은 20년간 버스 운전을 해서 Und diese Person, sie war 20 Jahre lang Busfahrer. 개인 택시 면허를 받게 됐습니다. Und er hatte dann auch einen Führerschein für ein Privattaxi. 그래서 퇴직을 해서 퇴직금을 받아가지고 Er ging dann in Rente, er hat dann seine Rente bekommen 아파트를 샀습니다. und er hat dann sich ein Haus gekauft. 너무너무 아파트를 사고 Er hat ein Haus gekauft, 또 개인 택시를 받고 er hatte dann ein Privattaxi 그래서 아주 이제는 뭐냐면 이제 행복하다라고 생각했습니다. und er dachte sich, okay, jetzt bin ich glücklich.
근데 그 집에 고등학교 1학년 아들이 있었는데 Und er hatte einen Sohn, der war in der 10. Klasse. 아버지를 졸랐어요. Und der Sohn hat den Vater so drum gebeten. 아버지, Papa, 그 퇴직금 타면 ja, wenn du deine Rente weiter 나 bekommst, 오토바이 한 대 사주세요. du bitte kauf mir mal ein Motorrad. 안 돼. Nein, das geht nicht. 아직 어려서 안 돼. Du bist noch viel zu jung 아, dafür. 사주세요. Papa, bitte, komm 조르고 schon. 조르고 졸아서 Und er hat die ganze Zeit gequengelt und drum gefleht. 자식을 이길 수 있는 부모가 없다 하더라고요. Und man sagt ja, alle Eltern werden ja schwach irgendwann für ihre Kinder. 그래서 너무 나 이러면 학교도 안 가고 Und er hat sich dann wirklich quergestellt und gesagt, ich werde nicht mehr zur Schule 내 gehen, wenn du mir 마음대로 nichts 살 거예요. kaufst. Ich werde so leben, wie ich will. 그래서 아버지가 아들을 이길 수 없어서 Und der Vater ist dann wirklich schwach geworden für seinen Sohn. 좋은 오토바이를 하나 사준 겁니다. Hat ihm dann ein sehr gutes Motorrad gekauft. 용량 120cc. 122 PS. Was ist das? Nein. 좋은 오토바이를 사줬어요. Und auf jeden Fall, er hat dann ein sehr gutes Motorrad bekommen. 오토바이를 사줬는데 Er hatte ein gutes Motorrad. 친구 2명을 뒤에 태우고 Er hatte dann 2 Freunde hinten drauf 그 해안도로를 쫙 달렸습니다. und fuhren dann entlang vom Meer. 너무 시원한 거예요. Und das war sehr schön, 이 난방을 풀어제치니까 weil sie hatten dann auch ihr Shirt aufgeknöpft. 이게 바람에 날려서 씩 하고 막 Und 멋있는 거예요. die Klamotten blähen sich ja auf durch den Wind, der dann kommt. 막 타고 가는데 Und sie sind dann weitergefahren. 커브길을 도는 순간에 In dem Moment, wo sie dann in eine Kurve eingebogen sind, 15톤 트럭이 gab es einen 15 Tonnen Lastwagen. 거기 고장나서 세워져 있었습니다. Das war kaputt und stand da. 피할 길이 없어서 그대로 박아버렸어요. Sie hatten keinen anderen Weg auszuweichen, sind direkt reingefahren. 그 자리에서 죽어버렸습니다. Und sie waren dann alle auf der Stelle tot. 아들의 죽음은 Und der Tod von dem Sohn, 하루 행복하고 dieses Glück davor, 다 깨져버렸습니다. all das Glück davor ist auf einmal zerbrochen. 우리 인간은 행복하다고 잡은 그것이 Ja, wir meinen ja, das ist Glück und wir greifen danach. 하루 아침에 깨질 수밖에 없는 상황입니다. Aber das ist eine Situation, die kann nur von heute auf morgen komplett 여러분의 zerbrechen. 인생에 Ja, unser Leben. 하나님이 여러분의 삶을 지켜준다면 Ja, wenn dann der Herr euer Leben beschützt, 그 하나님으로 말미암아 행복한 삶이 오래 지속이 될 것입니다. dann werden wir lange ein glückliches Leben in dem Herrn führen können. 제가 원주에 사역을 할 때 한 Als ich in Wonju als Pastor gearbeitet habe, 아주머니에게 딸이 있었습니다. da gab es eine Tochter. 6살 먹은 딸이에요. Sie war 6 Jahre alt gewesen. 그래서 어느 날 저녁에 Und eines Abends 아이를 손을 잡고 산책을 나갔습니다. ist dann die Mutter mit dem Kind Hand in Hand sind sie spazieren gegangen. 아주 좋은 꽃길을 걷고 왔지요. Und sie sind einen sehr wunderschönen Spazierweg gegangen mit vielen Blumen. 돌아오는 길에 Und auf dem Rückweg 잠시 벤치에 앉아서 haben sie sich kurz auf eine Bank gesetzt 쉬었는데 und haben sich ausgeruht. 아이가 앉아가지고 Und das Kind hat sich hingesetzt. 그대로 몸이 깔아진 거예요. Und plötzlich ist das Kind einfach erschlafft vom Körper. 그래가지고 이 낙지처럼 쫙 다 Einfach genauso wie so ein Tintenfisch. 뼈 없는 사람처럼 다 늘어져 버렸어요. Wie ein Mensch, der keine Knochen hat. 다리도 Die Beine, 힘이 안 들어가고 손도 힘도 안 in 들어가고 den Armen gar keine Kraft mehr. 고개도 가눌 수 없고 Sie konnte auch nicht mehr den Kopf halten. 그대로 누웠어요. 깔아졌어요. Es ist einfach wirklich entschlafft. 엄마가 업고 갈 때는 손을 잡고 갔는데 Hingegangen sind sie ja Hand in Hand. 돌아올 때는 업고 바로 병원으로 갔습니다. Auf dem Rückweg musste die Mutter das Kind auf den Rücken nehmen und dann zum Krankenhaus gehen. 병원에 가서 진단을 해보니까 Man hat im Krankenhaus sie untersucht 근육의 염증이 근육 내막염이 찾아온 거예요. und es hieß ja, sie hat Knochenentzündung. Nee, Muskelentzündung. 쭉 늘어져가지고. Sie ist komplett entschlafft. 그래서 이제 병원에 치료를 받았는데 Und dann wurde sie behandelt im Krankenhaus. 더 이상의 방법이 없어가지고 Aber irgendwann gab es gar keine Möglichkeiten mehr für 그 sie. 아이를 집으로 데려온 거예요. Und deswegen hat dann die Mutter die Tochter 누워 heimgeholt. 있는데 Sie lag da. 손도 움직이지 못하고 Sie kann nicht ihre Hände 목도 움직이지도 bewegen. 못하고 Kann auch nicht ihren Kopf, 누워 Nacken 있었는데. bewegen. Sie liegt einfach nur so da. 너무 마음이 힘이 들고 어려워서 Und das war ja sehr anstrengend für die Mutter. 그분은 구원을 받고 교회를 떠나서 Sie war wiedergeboren, hat aber die Gemeinde verlassen. 하나님 앞에 이 구속받는 것이 힘이 들어서 Und es war für sie sehr schwer, von Gott diesen Druck zu bekommen. 교회를 잠시 떠났어요.
Und deshalb hatte sie die Gemeinde für kurze Zeit verlassen. 너무 공고하고 어려우니까 Aber weil es so schwer war, 교회 앞으로 돌아왔습니다. ist sie wieder zurückgekehrt zur Gemeinde. 그래서 말씀이 마음에 들어오니까 Und das Wort kam in sie 힘이 생기는 hinein 거예요. und sie hat Kraft bekommen. 그러다 이 말씀을 죽다 보니까 Und sie ist weiterhin in dem Wort geblieben. 어떤 마음이 Und 생겨지냐면 welches Herz hat sie dabei bekommen? 예수님이라면 Aber wenn es Jesus ist, 내 아이를 낳게 하시겠구나. dann kann er meine Tochter heilen. 이 마음이 Und dieses Herz, 하나님에게로 옮겨진 거예요. es wurde versetzt zu Gott. 예수님이라면 Ja, wenn es Jesus ist, 내 아이를 낳게 하시겠구나. dann kann er mein Kind heilen. 내 아이를 고치시겠구나. Dann kann er mein Kind gesund machen. 따라해보세요. 예수님이라면 Sprecht mir nach, wenn es Jesus ist, 이 예수님과 마음이 연결된 거예요. ja, das heißt, das Herz war ja mit Jesus verbunden. 예수님이라면 내 아이를 Aber wenn es Jesus ist, 낳게 하시겠구나. dann kann Jesus mein Kind heilen. 외국인들은 지금 이 말을 이해가 안 될 겁니다. Ja, wahrscheinlich verstehen die Ausländer das jetzt gerade nicht. 우리나라의 라면 종류가 100종이 넘는답니다. Also die Nicht-Koreaner meine ich, in Korea gibt es 100 verschiedene Sorten von Instant-Nudeln. 근데 가장 좋은 라면은 Und die beste Sorte von Instant-Nudeln ist, 여러분 아시겠습니까? wisst ihr schon, was das ist? 예수님이 라면입니다. Das ist ein Wortspiel, also wenn es Jesus ist, so wortwörtlich übersetzt. 예수님이라면 내 아이를 낳겠구나. Aber wenn es Jesus ist, dann wird mein Kind gesund werden. 이 라면을 먹은 거예요. Und diese Art von Instant-Nudeln, so heißt es, 그 hat sie 마음만 gegessen. 품었는데도 Weil sie hatte eigentlich nur dieses Herz 아, gehabt. 예수님이라면 내 아이를 낳겠구나. Aber wenn es Jesus ist, dann wird mein Kind gesund werden. 이 마음이 들어온 거예요. Und dieses Herz ist in sie hineingekommen. 바로 이것이 믿음입니다. Und genau das ist ja der Glaube. 우리는 예수님만 생각해도 Ja, wenn wir einfach nur an Jesus auch 우리 앞에 있는 denken, 형편들을 다 고칠 수 있는 능력을 우리는 받게 되는 거예요. werden wir diese Kraft bekommen, all die Situationen zu bewältigen. 근데 신기하게도 Aber erstaunlicherweise, 이 아이가 목을 움직이지 못했는데 dieses Kind konnte ja ihren Hals nicht bewegen. 목을 움직이기 시작했어요. Aber sie hat dann angefangen, ihren Hals zu bewegen. 손에도 감각이 오고. Und sie hat dann auch Gespür in den Händen bekommen. 그래서 이런 어려움이 있으니까 교회에 와서 같이 기도회를 했습니다. Und wegen diesen Schwierigkeiten ist sie gekommen in die Gemeinde, wir haben zusammen gebetet. 사람으로 안 되지만 하나님은 다 하실 수 있어. Ja, der Mensch kann es nicht, aber der Herr, er kann alles. 아, 주님이라면 이 아이를 고치겠구나. Aber wenn es der Herr ist, dann wird er dieses 점점 Kind gesund 마음에 machen. 확신이 찾아온 거예요. Und mehr ist ja diese Sicherheit gewachsen in ihr. 4개월쯤 되었을 때 Und dann ungefähr nach 4 Monaten 아이가 ist das Kind, 이제 엎치는 거예요. es konnte sich dann wenden auf dem Bett. 조금 더 지나가니까 Und nach einiger Zeit 손을 잡고 앉는 거예요. konnte es sich hinsetzen. 5개월, 6개월 됐을 때 Nach 5, 6 Monaten 벽을 잡고 일어나게 됩니다. konnte es sich an die Wand festhalten und aufstehen. 7개월쯤 됐을 때는 Nach ungefähr 7 Monaten 벽을 잡고 걸었어요. konnte es entlang der Wände laufen. 8개월쯤 됐을 때 이 Ungefähr nach 8 Monaten. 아이가 Dieses Kind 교회를 오더라고요. ist dann 걸었어요. in die Gemeinde gekommen 그래서 계단을 올라갈 때 und ist die Stufen 두 hochgegangen. 발과 두 팔로 Mit beiden Beinen, mit beiden Händen 기어서 올라가게 됩니다. ist sie die Treppen hochgekrochen. 이 아이가 걷게 되었어요. Also dieses Kind ist dann gelaufen. 그때 12월쯤 돼가지고 Dann ungefähr im Dezember 우리 교회에서 칸타타를 하는데 hatten wir in unserer Gemeinde die Christmas Cantata. 여자 아이가 하나 부족했어요. Und uns fehlte ein Mädchen. 이 아이를 댄스를 시키고 싶었습니다. Und wir wollten, dass dieses Mädchen mittanzt auf der Bühne. 나는 그래도 좀 여유가 있는 사람이고 Ich bin jemand, der hat noch ein bisschen Freiraum in mir. 약간씩 믿음이 없어서 형편을 봐주는데 Und ich habe ein weniger Glauben und gebe mich der Situation hin. 제 아내가 없어서 이야기하는데 Aber ich sage das ja auch nur, weil meine Frau nicht da ist. 제 아내는 좀 독합니다. Aber meine Frau, sie hat es ja faustdick hinter den Ohren. 그 엄마한테 이 아이 댄스 시키자고 했어요. Weil meine Frau hat dann zu der Mutter gesagt, komm, lassen wir sie auch tanzen. 하루 3시간씩 Jeden Tag 3 Stunden lang. 댄스 연습을 해야 되는데 Und muss sie dann tanzen 이 üben. 엄마가 굉장히 당황스러워하더라고요. Und die Mutter, sie war ja ziemlich bestürzt. 아, 사모님 안 돼요. Und sie hat gesagt, nee, Samonim, das geht nicht. 겨우 살려놨는데 Gerade eben ist sie doch erst angefangen zu 또 laufen. 누우면 어떡해요? Was passiert, wenn sie dann wieder erschlafft und auf dem Bett liegt? 제 아내가 이야기했어요. Und meine Frau hat dann gesagt, 그러지 말고 nein, hör auf, 유나한테 물어보고 sondern frag erst mal deine Schwester. 그 아이 이름이 고유나입니다. Frag erst mal die Juna, weil so hieß die 유나한테 Tochter. 물어보고 Frag erst mal sie selbst 그 아이에게 결정을
결정권을 주자 그랬어요. und lassen wir ihr einfach die Wahl. 엄마가 아이에게 물어봤어요. Und die Mutter hat dann das Kind gefragt, 너 크리스마스 칸타타 댄스 할래? möchtest du mittanzen während der 아, Christmas-Kantate? 할게요. Und sie hat gesagt, ja, ich möchte. 그것을 하고 싶어서 기다렸다 하더라. Und sie hat sogar darauf gewartet, dass sie da mitmachen darf. 그래서 첫날 데리고 왔어요. Und am ersten Tag wurde sie mitgebracht. 많은 운동도 안 했는데 Und sie hat ja nicht viel Sport gemacht. 내가 다음 날 아침에 일어나지를 못하고 막 헛소리하고 열이 나고 그런 거예요. Aber am nächsten Tag konnte sie nicht mehr vom Bett aufstehen und sie hatte Fieber und ihr ging es nicht gut. 이러다가 살려놓은 아이 죽이겠구나. Und wir dachten uns, das Kind, was wir gerade geheilt haben, wird uns noch sterben. 아침 6시에 전화가 왔어요. Und frühmorgens um 6 haben wir einen Anruf 사모님 bekommen. 우리 아이가 열이 나고 지금 헛소리하고 그렇습니다. Samuel, unser Kind, das hat Fieber und es redet wirres Zeug. 아 그래요? Ach, wirklich? 기도할게요. Okay, dann werde ich beten. 제 아내는 태연스럽게 이야기했어요. Und das hat meine Frau so gesagt. 자기 아이가 아니라서 그런지 모르겠어요. Vielleicht, weil das ja auch gar nicht ihre eigene Tochter ist. 좀 기다려보면 Ja, wenn wir ein bisschen noch warten, 아이가 좋아질 겁니다. dann wird es dem Kind besser gehen. 아이한테 물어보고 Er fragt das Kind noch einmal. 간다 가면 데리고 오세요. Und wenn es sagt, es kommt mit, dann bringt 아이가 das Kind mit. 아침에 이제 일어나가지고 Und das Kind ist morgens aufgewacht. 오전에 쉬니까 좋아진 거예요. Und es ging dem Kind auch besser, weil es ja vormittags sich ausgeruht hatte. 너 갈래? Ja, möchtest du mitgehen? 먼저 가방을 메고 나온 거예요. Und dann hat sie den Rucksack genommen und ist da mitgelaufen. 그래서 하루에 3시간씩 Und so konnte sie jeden Tag 3 Stunden lang 2달 가까이를 연습을 für 해가지고 fast 2 Monate lang üben. 12월 달에 Und dann im Dezember 칸타타 무대에 올렸습니다. stand sie dann auch auf der Bühne während der Christmas 이 Cantata. 아이가 줄에 13명을 매달고 온 거예요. Und dieses Kind, das hatte ja, 줄. es hatte 13, 줄에 묶어서 사람 13명을 데리고 온 거라. sie hatte 13 Personen noch mitgebracht. 할아버지, 할머니, Die Oma, Opa 아버지, und dann den Vater. 그리고 가족들을 데리고 13명을 데리고 온 Also 거예요. sie hatte weitere 13 Familienmitglieder noch mitgebracht. 아이가 댄스를 마치고 내려왔을 때 Und nachdem das Kind vorgeführt hat und wieder runtergegangen ist, 아이를 붙잡고 온 가족이 다 울어버렸어요. die Familie, sie haben sich alle umarmt und sie haben alle zusammen geweint. 다른 거 안 했습니다. Sie hat ja nichts anderes gemacht, 그 마음이 하나님께로 돌아간 거예요. sondern ihr Herz ist einfach zu Gott 아, zurückgekehrt. 예수님이라면 내 아이를 낳겠구나. Wenn es Jesus ist, dann wird mein Kind doch gesund werden. 그 마음 하나 품었는데 Sie hatte ja nur dieses eine Herz in sich gehabt, 하나님이 이 아이를 aber der Herr hat dann dieses Kind 깨끗하게 하고 온전케 한 거예요. wirklich rein gemacht und vollkommen gemacht. 오늘 하나님은 우리를 Heute ist der Herr 우리의 행위나 우리의 형편을 따라서가 아니라 nicht durch unsere Werke oder durch unsere Handlungen, 예수 그리스도로 말미암아 sondern durch den Jesus Christus. 천하 만민이 복을 받도록 해 놓았다는 것입니다. Hat er gesagt, werden alle Völker der Erde gesegnet werden. 저는 오늘 여러분들에게 Ich möchte heute Abend, 이 말씀을 읽었습니다. ich habe heute Abend dieses Wort gelesen. 여러분 사람들은 Ja, die Menschen. 어린아이가 아프면 Ja, wenn ein junges Kind zum Beispiel krank ist. 병원으로 데리고 가려고 합니다. Wir möchten ja die Kinder sofort zum Krankenhaus mitnehmen. 근데 아이들이 병원을 데리고 가면 Aber wenn man dann die Kinder zum Krankenhaus mitnimmt, 병을 낫는 것보다 dann ist es nicht so, dass sie gesund werden, 이 병을 더 얻어가지고 온다 하더라고요. sondern wenn, dann bringen sie mehr Krankheiten mit nach Hause, 왜? 면역력이 없기 때문에. weil sie Immunschwäche schwach sind. 그렇기 때문에 아이들은 안정을 취해주면 Und deswegen, wenn man den Kindern bloß diese Verborgenheit oder 아이들은 Sicherheit gibt, 병을 이길 수 있는 힘이 생긴대요. dann bekommen sie auch die Kraft, die Krankheiten zu überwinden. 여러분 저는 TV에서 이런 뉴스를 한번 본 적이 있습니다. Einmal habe ich im Fernseher eine Nachricht gesehen. 호주에서 Das war in Australien. 2010년에 어떤 여자가 쌍둥이를 잉태를 했습니다. 2010, da war eine Frau schwanger mit Zwillingen. 그래서 이 초음파로 보니까 Und durch einen Ultraschall hat man dann gesehen, 남자아이와 여자아이예요. es war ein Junge und ein Mädchen. 그래서 이름을 지었어요. Die Mutter hat dem Kind Namen gegeben. 그래서 여자아이에게는 Das Mädchen 제임이라고 이름을 붙였고 wollte sie Jamie nennen 남자아이에게는 아임이라고 붙였어요. und den Jungen Amy. 근데 출산할 때 Aber dann bei der Geburt 딸은 무사하게 출산해서 살았는데 ist die Tochter gesund geboren worden. 남자아이는 나타가 죽은 거예요. Der Junge, der ist dann während der Geburt gestorben. 그래서 이 의사는
이 아이를 싸가지고 엄마에게 마지막 인사를 시켜주려고 온 거예요. Aber der Arzt kam dann mit dem toten Kind zu der Mutter und hat dann der Mutter ermöglicht, noch letzte Worte dem Kind zu sagen. 아주머니 아들이 불행히도 죽었습니다. Er hat dann ihr gesagt, es tut mir leid, aber ihr Kind ist gestorben. 인사를 하세요. Sie können sich jetzt verabschieden. 근데 그 엄마가 이야기했습니다. Aber die Mutter hat dann gesagt, 아, 나는 우리 사랑하는 아들하고 ja, meinen liebenden Sohn, 280일간 같이 살았는데 ich war ja 280 Tage schon mit ihm zusammen. 작별할 수 있는 시간을 좀 주세요. Ja, bitte geben Sie mir Zeit, mich zu verabschieden. 죽은 아이를 이 산모에게 주었습니다. Und man hat dann das tote Kind der Mutter gegeben. 이 여자는 아이를 가슴에 품었습니다. Und diese Mutter hat dann das Kind an ihre Brust geschmiegt. 그 아이를 가슴에 품고 Und das Kind hatte sie an der Brust, 머리를 쓰다듬기 시작했어요. hat dann angefangen, den Kopf von dem toten Kind zu streicheln. 사랑하는 아들아, Mein liebender Sohn, 엄마야, ich bin's, deine 나는 너를 Mutter. 얼마나 보고 싶었는지 알아? Weißt du, wie ich dich so vermisst habe? 너는 내 기쁨이고 내 행복이었어. Du warst meine Freude, du warst mein Glück. 네가 내 배에서 뛰어놀 때 Als du in meinem Bauch gespielt 나는 hast, 너무너무 즐거웠고 행복했어. war ich so glücklich. 사랑한다. Ich liebe 그 아이를 dich. 끌어안고 머리를 쓰다듬고 Die ganze Zeit hat sie den Kopf gestreichelt und 따스한 눈길로 umarmt 아이를 쳐다보고 und mit wirklich warmem Blick das Kind angeschaut. 가슴에 따뜻하게 품어줬어요. Und ganz warm an ihrer Brust geschmiegt und umschlossen. 근데 기적이 일어났습니다. Aber dann entstand ein Wunder. 2시간 후에 Und zwar nach 2 Stunden 아이에게 체온이 돌아왔고 hat das Kind wieder Temperatur bekommen. 심장이 뛰고 Und das Herz begann zu schlagen. 그 얼굴에 생기가 돌아온 거예요. Und es hat wieder eine normale Gesichtsfarbe bekommen. 아이가 살아난 거예요. Das heißt, das Kind ist wieder zum Leben erweckt. 사람들은 어머니의 심장의 소리와 체온을 느끼고 사랑의 눈빛을 만났을 때 Ja, dieses Kind hat ja den Herzklopfen von der Mutter und auch diese warmen Blicke und genauso auch diese Wärme von der Mutter gespürt. 살아나게 된 것입니다. Und so kam ja das Kind wieder zu leben. 여러분, Liebe Geschwister, 인큐베이터가 어디서부터 시작이 됐느냐면 wo hat denn diese Brutkasten angefangen? 콜롬비아는 Und zwar in Kolumbien. 여자 아이들이 13살, 14살에 임신을 해서 아이를 낳는데 Junge Mädchen im Alter von 13, 14 Jahre alt werden schwanger und bekommen Kinder. 그래서 미숙아를 낳기 때문에 Und weil sie ja Frühchen bekommen. 인큐베이터가 부족하기 때문에 Aber sie hatten nicht genug von diesen Brutkästen. 이 산모를 발가벗기고 Und dann hat man die junge Mutter nackt 아이를 ausgezogen. 벗겨서 Man hat das Kind ausgezogen. 엄마의 가슴에 품게 하면 Und wenn man das Kind direkt an die Brust der Mutter schmiegen lassen 인큐베이터가 hat, 똑같은 느낌이기 때문에 hat man diesen genauen Effekt wie in dem Brutkasten. 아이가 안정감을 느끼면서 Deshalb spürt ja das Kind diese Sicherheit 병을 이기고 und kann die Krankheit überwinden 평안함을 찾아서 und bekommt dann diese Ruhe. 아주 자란다는 Und 겁니다. das Kind kann ganz normal wieder eine Entwicklung haben. 그래서 이 호주에서 유행하는 이 케어 중에 하나가 Und deshalb eine sehr berühmt gewordene berühmt gewordener Trend in Australien war. 캥거루 케어라고 합니다. Man nennt es ja Kangaroo Care. 캥거루는 태어났을 때 새끼가 태어났을 때 Wenn ein Känguru ein Kind bekommt, 주머니에 넣고 다니면서 tut es ja das Kind immer in seinen Beutel hier vorne rein. 아이를 키우는 거예요. Und so zieht es ja das Kind auf. 새끼를 키운다는 겁니다. Ja, ein Baby wächst ja da auf. 자, 전쟁이 일어나면 Ja, wenn ein Krieg entsteht, 피해를 가장 많이 보는 사람들이 wer sind diejenigen, die am meisten Schaden davon bekommen? 여자와 아이라고 합니다. Frauen und Kinder. 남자들은 총을 가지고 있기 때문에 Weil die Männer tragen Waffen mit sich 그래도 자기를 보호할 수가 있는 거예요. und können sich dennoch irgendwie wehren. 가장 비참한 것은 Das Tragische ist, 아이와 여자라고 합니다. das Tragischste ist eben das für die Kinder und für die Frauen. 그래서 전쟁에 고아들이 많이 생기는 거예요. Im Krieg entstehen dann so viele Waisen. 그래서 민간단체나 아니면 적십사사에서 Ja, und zwar beim Roten Kreuz beispielsweise. 레드크로스. 그래서 이 적십자나 이런 데서 이 구호 활동을 펼치는 겁니다. Hat man ja verschiedene Rettungsaktionen dann angefangen. 그래서 적십사에서는 아주 시설이 좋은 환경이 좋은 뭐냐면 보호 시설을 만들어 가지고 Sie haben dann gute Systeme aufgebaut, so Einrichtungen. 전쟁 고아들을 거기서 관리를 하는데 Da hat man dann angefangen, Kriegsweisen hinzubringen. 좋은 시설, Gute 좋은 Einrichtungen, 의사, gute 또 Ärzte 좋은 의료진, und gute medizinische Mittel. 약이나 이런 것들을 다 갖추었어. Und all die Bedingungen waren 이 sehr 아이를 gut 보호하는데 gewesen, das Kind dort aufwachsen zu lassen.
시설이 너무 좋으니까 Aber die Situation, die Einrichtung so gut war, 아이들이 잘 자랄 거라고 생각을 했습니다. ist man ja davon ausgegangen, okay, die Kinder können jetzt behütet aufwachsen 근데 hier. 한편에서 민간인이 하는 Aber 보호시설이 있는데 Andererseits gibt es wieder eine andere Einrichtung 여기는 너무너무 열악한 거예요. von einem anderen Träger und da war die Situation sehr 시설도 안 schlecht. 좋고 Da war die Einrichtung schlecht, 음식도 안 좋고 das Essen war schlecht 의료진도 안 und 좋고 die ganze medizinische 모든 것이 Ausstattung war 열악했는데 schlecht, alles war schwach. 나중에 이 어린 아이들 보호시설의 실태를 조사해 봤는데 Und man hat dann die Situation dort vergleicht oder untersucht. 거기에 입소한 아이들의 유아 사망률을 조사했을 때 Und man hat die Sterblichkeitsrate von den Kindern mal untersucht. 아주 이상한 결과가 나온 거예요. Und da kamen ganz sehr komische Ergebnisse. 열악하고 여러 가지 어려움이 있고 모든 조건이 안 좋은 그 보호시설에는 Ja, in dieser Einrichtung, wo alles so schlecht aufgestellt war, 유아 사망률이 거의 제로인데 da war die Sterblichkeitsrate von Kleinkindern wirklich fast bei null. 시설과 의료진과 모든 것이 좋은 이 보호시설에는 Und die Einrichtung, die sehr gut aufgestellt war, 유아 사망률이 한 80%가 되는 거예요. da betrug die Sterblichkeitsrate von Kindern fast 80%. 이 조사는 잘못된 거야. Und sie haben gesagt, nein, diese Ergebnisse, die sind falsch. 그래서 실사단을 보냈을 때 Und man hat dann wirklich Leute dahin gesandt. 정확한 거예요. Und dann hat man etwas Genaues auf der Hand gehabt. 근데 왜 이 열악한 형편에 있는 Und zwar war das richtig, aber diese 이 schwache Einrichtung. 보호시설의 유아 사망률이 이렇게 적을 수가 있느냐? Ja, wie kann es sein, dass die Sterblichkeitsrate in dieser schwachen Einrichtung so niedrig ist? 원인을 찾았을 Und man 때 hat nach der Ursache gesucht 그 원인을 발견한 und 거예요. man hat dann auch die Ursache entdeckt. 여기에는 전쟁터에 두 아이를 폭격으로 잃어버린 한 여자가 있었습니다. Und zwar gab es hier in der Einrichtung, einer schlechten Einrichtung, eine Frau, die hat ihre beiden 이 Kinder durch einen 아이를 Bombenwurf 잃어버린 것 verloren. 때문에 돌아버렸어요. 미쳤어요. Diese Frau ist verrückt geworden, weil sie ja ihre zwei Kinder verloren hatte. 그래서 어디 보낼 데가 없어서 Man konnte sie nirgendwo mehr irgendwie hinschicken. 보호시설에 같이 있었습니다. Und man hat sie dann auch da in diese Einrichtung 이 geschickt. 여자는 Diese Frau, 이 아이가 누워 있는 것을 보면 wenn sie dann Kinder sieht, die liegen, 자기 아이인 것처럼 genauso wie als wäre das ihr eigenes Kind, 끌어안아가지고 hat sie die Kinder umarmt 얼러주고 und dann wirklich so 눈을 fest 맞춰주고 umschlossen gehalten, 쓰다듬어주고 gestreichelt. 그렇게 하다가 이건 내 아이가 아니구나 Und später hat sie gemerkt, das ist gar nicht mein Kind. 또 내려놓고 Hat sie das Kind wieder liegen 또 다른 gelassen 아이를 잡아가지고 und dann ein anderes Kind wieder genommen. 이 여자는 하루 종일 Den ganzen Tag lang 이 아이를 들었다가 가슴에 안고 놓았다가 또 다른 아이를 안고 hatte sie dieses Kind mal in den Armen gehabt, dann ein anderes Kind in den Armen gehabt, 눈 뜨고 잘 때까지 bis sie die Augen geschlossen hat, um 거기에 zu 있는 아이들 schlafen. 한 명 한 명을 끌어안아주고 Jedes einzelne Kind hatte sie mal in den Armen gehabt 이 아이에게 눈을 맞춰준 거예요. und hat dann immer Blickkontakt aufgenommen mit dem Kind. 미친 여자의 심장 소리, Ja, diese Frau, die wahnsinnig war, das Herzklopfen 따뜻한 von 체온, ihr, hat sie ja dem Kind 사랑의 mitgegeben. 눈길을 Mit diesem Blick der 이 Liebe. 아이들은 받으면서 Und so hat sie ja die Kinder aufgenommen. 병을 이길 수 있는 면역이 생기게 됩니다. Und so haben die Kinder diese Stärke, Immunstärke bekommen, die Krankheiten zu besiegen. 오늘 우리는 하나님의 마음과 하나님의 사랑과 하나님의 평안함을 우리가 느끼면서 Wir heute spüren ja die Liebe Gottes, die Ruhe Gottes und den 우리는 Frieden 모든 Gottes. 어려움과 형편을 이길 수 있는 힘이 만들어지는 것입니다. Und deshalb bekommen wir auch die Kraft, jegliche Situationen auch zu überwältigen. 그래서 오늘 우리는 Deshalb heute wir, 정말 하나님의 마음을 그대로 받을 수만 있다면 wenn wir doch nur das Herz Gottes so annehmen könnten. 내가 너를 사랑한다. Ja, ich liebe dich 내가 너와 함께 하겠다. und ich werde mit dir zusammen 내가 sein. 너를 버리지 않겠다. Ich werde dich nicht verlassen. 이 하나님의 마음이 흘러 들어올 때 Wenn dann dieses Herz Gottes in mich ja 우리 hineinfließt, 마음은 형편을 이기고 dann können mein Herz 어려움을 이기고 Situationen besiegen, 문제를 이길 수 있는 Schwierigkeiten, Probleme besiegen. 힘으로 우리 마음이 안정을 찾게 된다는 Und 것입니다. durch diese Kraft wird ja unser Herz auch diese Ruhe bekommen können. 여러분 오늘 우리 마음이 Unsere Herzen heute, 하나님과 연결될 때 wenn sie mit dem Herrn verbunden 우리 sind, 마음에 평안을 주고 dann wird der Herr mir Frieden 기쁨을 geben, 주고 mir Freude geben. 행복을 우리는 얻게 된다는 것입니다. Wir werden ja diese Freude in 자, unserem Leben 여러분. bekommen können. 오늘 읽었던 이 성경을 보면 Ja, wenn wir heute in der Bibel lesen, 출애굽기 15장에 in 2. Mose Kapitel 15, 모세가 홍해에서 이스라엘을 인도하며 그들이 나와서 수로 광야로 들어가서 거기서 사흘 길을 행하다가 물을 얻지 못하고 Mose ließ Israel ziehen vom Schilfmeer hinaus zu der Wüste Schur und sie wanderten 3 Tage in der Wüste und fanden kein Wasser.
이스라엘 백성들이 하나님의 인도로 애굽 땅에서 나와서 Durch die Führung Gottes sind die Israeliten aus dem Ägypten hinausgezogen, 홍해를 건너 durch das Rote Meer. 이제 하나님이 원하는 가나안 땅으로 이끌고자 하는 가나안 땅으로 그들을 이끌어가고 있었습니다. Und er führte sie ja zu dem Land, und zwar Land Kanaan. 거기서 사흘길을 행하였으나 물을 얻지 못하고 Und sie wanderten dort 3 Tage lang in der Wüste und fanden kein Wasser. 여러분들의 삶 속에 하나님의 인도로 Ja, durch die Führung Gottes in eurem 죄에서 Leben. 벗어나서 하나님의 이끌림을 따라갈 때 Ja, wir sind befreit von Sünde, und wenn wir dann den Weg Gottes folgen, 여러분의 삶 속에 물이 없는 이 형편을 지날 때가 있을 것입니다. gibt es bestimmt auch Situationen in eurem Leben, wo ihr wirklich in der Phase seid, wo ihr kein Wasser findet. 물을 얻지 못해서 갈증을 느낄 때가 있을 것입니다. Es wird eine Phase geben, wo ich kein Wasser in meinem Leben finde und deswegen durstig bin. 여러분들이 목마르고 Weil ich bin durstig 지치고 und ich bin ermattet 힘들 때가 있습니까 없습니까? und ich bin müde vom Leben, nicht wahr? 마라에 이르렀더니 Und dann die Mara. 그곳 물이 써서 Da kamen sie an Mara, aber sie konnten das Wasser von Mara nicht trinken, 마시지 못하겠으므로 denn es war sehr bitter. 그 이름을 마라라 하였더라. Daher nannte man den Ort Mara. 여러분 인생에서 이건 쓰다. 이거 삼키기 어렵다. In eurem Leben gibt es Situationen, wo ihr sagt, das ist bitter, das ist schwer zu schlucken. 이런 어려움과 문제를 만날 때가 있습니까? Habt ihr denn in eurem Leben schon mal diese Probleme getroffen? 왜 하나님이 이끌어가는데 Ja, obwohl doch Gott eigentlich mein Leben lenkt, 왜 갈증이 오고 warum bin ich dann doch 왜 durstig? 쓴물을 만나야 됩니까? Warum muss ich denn bitteres Wasser treffen? 오늘 우리를 이럴 때 하나님을 원망하고 In solchen Situationen beschweren wir uns doch bei 하나님을 Gott. 불평할 때가 있다는 겁니다. Wir klagen bei Gott. 그래서 백성이 모세를 대하여 원망하며 Und das Volk klagte auch bei Mose. 원망하여 가라되 우리가 무엇을 마실까? Das murrte das Volk wider Mose und sprach, was sollen wir trinken? 하나님을 원망하는 거예요. Sie sind wider Gott und haben 하나님 gemurrt. 당신의 인도를 따라왔는데 왜 이렇게 갈증이 나고 Herr, 왜 wir- 이렇게 물이 씁니까? Herr, wir sind doch deiner Führung gefolgt, aber warum sind wir durstig und warum ist das Wasser so bitter? 우리가 하나님과 동행해 나가는 그 길에 Ja, auf diesem Weg, wo wir doch mit dir zusammenwandeln. 갈증이 나고 Ja, ich bin durstig. 정말 이것은 마음에서 삼키기 어려운 쓴물이 만나질 때가 있다는 겁니다. Es gibt oft im Leben, wo wir auf bitteres Wasser treffen, wo es schwer ist, das Wasser zu schlucken. 백성들이 하나님을 원망합니다. Das Volk war gegen Gott. 그래서 이 하나님 앞에 원망하고 모세를 원망했을 때 Sie waren dann gegen Gott gewesen, sie haben gegen Mose gemurrt. 모세가 여호와께 부르짖게 됩니다. Und da hat dann der Mose zu dem Herrn geschrien. 근데 하나님은 이 모세에게 한 나무를 지시하셨습니다. Aber der Herr hat dem Mose einfach nur ein Holz gezeigt. 한 나무를 지시하심에 Er hat einfach nur auf ein Holz gezeigt. 이 지시하심에 모세가 그 나무를 물에 던지니까 Und der Mose nahm das Holz und hat das da ins Wasser geworfen. 물이 달아진 거예요. Und das Wasser ist süß geworden. 한 나무를 지시하셨습니다. Der Herr hat auf ein Holz hingewiesen. 근데 모세가 그가 그 나무를 물에 던지면 물이 달아졌습니다. Und Mose hat ja das Holz ins Wasser geworfen und dieses Wasser ist süß geworden. 이 성경에서 보면 Wenn wir hier in der Bibel lesen, 모세가 하나님이 모세에게 지시하신 나무 ja, dieses Holz, was der Herr dem Mose gezeigt hatte. 베드로전서 2장 24절에 보면 Wenn man in 1. Petrus Kapitel 2, Vers 24 liest, 친히 나무에 달려 그 몸으로 우리 죄를 사하셨으니 da steht, er persönlich hing am Kreuz, am Holz und hat sich hingegeben für uns. 하나님이 지시하신 나무는 Dieses Holz, worauf der Herr zeigt, 바로 십자가입니다. ja, das ist ja genau das Kreuz. 십자가 아래 Unter dem Kreuz, 우리의 죄짐이 풀리고 ja, da sind ja unsere Sünden. 고통과 슬픔과 괴로움이 끝나는 곳 Dort beendete er unsere Sünden, Trauer, Leid. 바로 예수 그리스도의 십자가입니다. Das ist ja genau das Kreuz Jesu. 예수님이 달려 죽으신 그 십자가 Das Kreuz, an dem der Jesus Christus hing. 하나님은 그곳에서 Ja, an diesem Ort 죄의 짐을 풀었습니다. hat er ja diese Sünde endlich beendet. 우리가 해결할 수 없는 죄를 풀어냈습니다. Das Problem der Sünde hat der Herr beendet, was 바로 wir nicht lösen 예수님의 konnten. 십자가는 Und zwar das Kreuz Jesu Christi. 해결하지 못할 문제가 없습니다. Da gibt es gar kein Problem, was er nicht lösen kann. 예수님의 십자가는 Das Kreuz von Jesus, 풀지 못할 매듭이 없는 거예요. da gibt es nichts, was einfach nicht lösbar ist. 정말 우리가 쓰다 하는 그곳에 Ja, da, wo wir sagen, das ist bitter. 갈증을
느끼는 그곳에 Da dieser Ort, wo wir sagen, dass es 우리 ich bin 하나님이 durstig, 우리를 이끌어 가시는 것은 ja, die Führung Gottes, 예수 그리스도로 말미암아 ja, durch den Jesus Christus. 쓴 물을 달게 하시고 Er macht ja bitteres Wasser zu süßem Wasser. 갈증을 해결할 수 있는 Er kann endlich diesen Durst stillen. 그곳으로 우리를 이끌어 가고 싶은 거예요. Er möchte uns ja zu diesem Ort 그래서 한 leiten. 나무를 지시하시니 Und deswegen zeigt er auf ein Holz. 그 나무를 물에 넣음에 Und dann, als man das Holz ins Wasser warf, 물이 달아졌더라. ist das Wasser ja süß geworden. 왜 우리에게 쓴물을 만나게 합니까? Ja, lässt der Herr euch auch bitteres Wasser treffen, 바로 우리를 십자가 아래로 이끌려고 하는 것입니다. damit er uns unter das Kreuz führen kann. 그래서 그 십자가 그늘에서 Und dann unter dem Kreuz 우리가 죄짐이 끝나고 hat ja unsere Sünde ein Ende genommen. 우리 수고와 고통을 내려놓고 All unser Leid, all unser Bemühen konnten wir 모든 문제를 ablegen. 해결할 수 있는 그곳 Ja, dieser Ort, wo wir alle Probleme gelöst bekommen. 우리를 십자가 아래로 이끌려고 하는 것입니다. Er möchte uns ja unter das Kreuz führen. 여러분들이 주님의 인도를 따라서 이 애굽을 나왔고 죄 사함을 받고 난 후에 Ja, nachdem wir von Ägypten aus herausgeführt worden sind, von der Sünde herausgeführt worden sind durch die Führung Gottes, 물이 부족해서 갈증을 느낄 때가 있습니까? gibt es immer noch Momente, wo ihr durstig seid, weil ihr kein Wasser habt. 제일 부족한 것이 뭐예요? Was ist das, woran ihr am meisten mangelt? 여러분의 인생의 삶 속에 가장 부족한 것이 뭡니까? Was ist das, was euch am meisten im Leben fehlt? 뭐니 해도 Zum Beispiel Geld. 돈이 부족합니까? Fehlt euch Geld? 할아버지가 할머니를 제일 좋아한대요. Ja, man sagt ja, dass der Opa die Oma am meisten mag. 왜냐면 머니가 있어서. Weil da ist ja auch sozusagen Geld mit drin. 이제 아셨어요? Habt ihr es jetzt verstanden? 우리에게 삶 속에 부족함이 아주 많습니다. Ja, in unserem Leben gibt es ja sehr viele Mängel und Schwächen. 그래서 갈증을 느낄 때가 있는 거예요. Und deshalb gibt es auch Momente, wo wir diesen Durst spüren. 그래서 우리는 갈증을 느끼기도 하고 Ja, wir spüren Durst. 때로는 고통스럽고 어려운 일을 만날 때 Und wenn wir dann Leid oder Probleme begegnen, 이건 너무 쓰다. sagen wir, ah nee, das ist wirklich viel zu bitter. 야, 이거 삼키기가 너무 힘들다. Ah, das ist wirklich zu schwer zu schlucken. 쓴 물을 만날 때 Und wenn wir dann auf bitteres Wasser treffen, 달아질 수 있는 길을 하나님은 우리에게 주셨습니다. der Herr hat uns einen Weg gegeben, dass dieses Wasser auch süß werden 한 kann. 나무를 지시하셨습니다. Und zwar zeigte er uns auf ein Holz. 그 나무는 Und dieses Holz, 무슨 나무입니까? was für ein Holz ist das? 십자가입니다. Das ist das Kreuz. 친히 나무에 달려 Er hing am Kreuz. 베드로전서 2장 24절에는 In 1. Petrus Kapitel 2, Vers 이렇게 24 steht das geschrieben. 하나님은 우리의 기쁨, 소망, 감사를 얻을 수 있는 길. Ja, dieser Weg, wo wir die Hoffnung, Freude und Glück finden können. 우리 모두는 Ja, wir alle, 구원을 받았다면 wenn wir alle wiedergeboren sind, 십자가 아래서 dann unter dem Kreuz 참된 기쁨을 만난 적이 있습니다. haben wir schon einmal die wahre Freude entdeckt. 죄짐이 풀렸던 그곳에서. Dieser Ort, wo unsere Sünden gelöst worden sind. 예수님은 죄만 풀어내는 것이 아니라 Aber Jesus ist nicht nur der, der die Sünden löst, 인생에 당하는 모든 문제를 풀어주시고 sondern er kann ja alle anderen Probleme auch in unserem Leben 우리 모두를 bewältigen. 행복한 길로 인도하실 수가 있습니다. Er kann uns alle ja wirklich zum Glück führen. 그래서 십자가 그늘 밑에 Deshalb unter dem Schatten des Kreuzes 나 쉬기 원하네. möchte er, dass wir ruhen. 찬송에는 그런 구절이 있습니다. Es gibt diesen Inhalt unter den Lobpreisungen. 우리 주님은 지시하셨습니다. Ja, unser Herr hat uns gezeigt. 천하 만민이 Und zwar, dass alle Völker, 내 씨로 말미암아 천하 만민이 alle 복을 얻으리니 Völker durch mein Geschlecht ja gesegnet werden. 바로 예수님 아래서 Und zwar durch den Jesus. 십자가 아래서 우리의 죄짐이 풀렸고 Ja, unter dem Kreuz wurden unsere Sünden gelöst. 우리 삶의 모든 문제가 풀어졌습니다. Da wurden alle Probleme unseres Lebens ja gelöst. 하나님은 우리에게 지시하셨습니다. Der Herr hat uns gezeigt. 내가 예수로 하겠다. Ich möchte das ja durch Jesus 예수 machen. 그리스도로 말미암아 Durch Jesus Christus 천하 만민이 복을 받게 하겠다. werde ich veranlassen, dass alle Völker der Erde gesegnet werden. 주님이 지시하신 나무는 Das Holz, worauf der Herr gezeigt hatte, 바로 십자가입니다. das war ja das Kreuz. 이 물을 던지니까 Als er das Holz in das Wasser geworfen hat, 물이 달아진 거예요. ist ja das Wasser süß geworden. 우리 인생을 Unser Leben 정말 고통에서
vom Leid, 어려움에서, von der Schwierigkeit, 문제에서, von den Problemen, 슬픔에서 von der Trauer, 우리를 복되게 하실 möchte er uns ja gesegnet machen. 한 분이 계십니다. Es gibt diesen einen, 그분은 예수님입니다. der das möchte, und zwar ist das 그 Jesus. 주님을 여러분의 삶 속에 모셔 드리길 바랍니다. Ich hoffe sehr, dass ihr diesen Jesus in euren Herzen empfangt, 그곳에서 우리를 행복하고 복되게 하실 줄을 믿습니다. weil ich glaube daran, dass er uns dann dort wirklich glücklich und gesegnet machen wird. 아멘. Amen. 말씀 여기까지 드리겠습니다. Dann beende ich die Predigt an dieser Stelle. 기도드리겠습니다. Lass uns zusammen beten. 살아계신 하나님 아버지 참 감사합니다. Lieber lebendiger Herr Vater, ich danke dir wirklich sehr. 우리를 십자가 아래 이끌어서 Du hast uns unter das Kreuz geführt. 예수님께서 우리 죄를 위하여 죽으신 사실을 믿게 하셨습니다. Du hast uns an die Tatsache glauben lassen, dass Jesus all unsere Sünde von uns genommen hat. 우리가 해결할 수 없는 죄의 문제를 해결하시고 Dieses Sündenproblem, was wir nicht lösen konnten, hast du gelöst. 우리의 아버지가 되심을 인하여 감사합니다. Ich danke dir, dass du unser Vater geworden bist. 이스라엘 백성들이 하나님의 인도로 애굽 땅에 나왔을 때 Ja, nachdem die Israeliten aus Ägyptenland ausgezogen waren, 물이 없는 길을 걸어가고 sie sind den Weg gegangen, wo es kein Wasser gab. 물을 만났는데 Sie haben dann auf Wasser getroffen. 먹기에 너무 써서 Das Wasser war aber viel zu bitter, um zu 마실 trinken. 수가 없었습니다. Das Wasser konnten sie nicht trinken. 그들은 하나님을 향해 원망하고 불평했는데 Sie haben gegen dich gemurrt. 하나님은 모세에게 말씀하셨습니다. Aber Herr, du hast zu Mose gesprochen. 한 나무를 지시하셨습니다. Du hast auf ein Holz gezeigt. 모세가 그 하나님이 지시한 나무를 물에 넣었을 때 Mose hat dieses Holz in 물이 das Wasser 달아지는 것을 geworfen. 보았습니다. Wir sehen, wie das Wasser dann süß geworden ist. 그 한 나무 Dieses eine Holz, 예수 그리스도의 십자가에서 das Holz am Kreuz. 우리가 해결할 수 없는 죄의 문제를 해결하셨던 Genauso, du hast all unsere Sünden ja gelöst, die wir nicht lösen konnten. 그 십자가는 우리 죄만은 사한 것이 아니라 An diesem Kreuz hast du nicht nur unsere Sünden 우리 gereinigt, 삶의 모든 문제를 해결할 수 있는 sondern alle unsere Probleme im Leben. 능력을 우리 안에 주셨습니다. Diese Kraft hast du in uns gegeben. 사랑하는 주님, Lieber Herr Vater, 정말 우리가 주님이 지시하신 그 나무 아래 우리 마음이 머물게 되길 바랍니다. ich hoffe sehr, dass wir unter diesem Holz weilen, das du uns gezeigt hast. 하나님께서 말씀하신 것처럼 Genauso wie du Herr gesprochen hast. 아브라함의 씨로 말미암아 천하 만민이 복을 받은 것처럼 Alle Völker werden gesegnet werden durch dein Geschlecht. 우리가 하나님이 지시하신 그곳에서 An diesem Ort, was du uns gezeigt hast, 우리 마음을 열고 möchten wir unsere Herzen öffnen 주의 은혜를 바라는 삶을 살게 하여 주시옵소서. und nach deiner Gnade sehnen. Und so ein Leben möchten wir führen. 주님 앞에 감사를 드립니다. Lieber Herr, wir danken dir. 다 26일부터 이곳에 있는 월드 캠프를 우리 하나님께서 인도해 주시고 Herr, bitte führe das World Camp, das ab dem 27. April beginnt. 은혜를 베풀어 주시길 바랍니다. Ich bitte dich um deine Gnade. 준비하는 모든 일에 In allen Vorbereitungen, 초청하는 모든 일에 in allen Dingen, was wir machen, 우리 하나님의 은혜가 우리를 복되게 하시고 hoffe ich sehr, dass deine Gnade uns segnet. 우리를 축복해 주실 줄을 믿습니다. Ich glaube daran, dass du uns den Segen gibst. 우리가 그 십자가의 그 사랑 안에서 Ja, durch diese Liebe am Kreuz 우리 마음이 쉬게 하여 주시옵소서. hast du uns die Ruhe gegeben. 주님을 찬양하고 영광을 돌립니다. Wir lobpreisen dich und wir geben dir die Herrlichkeit. 예수님의 이름으로 기도하옵나이다. In den Namen Jesu habe ich gebetet. 아멘. Amen. 마치겠습니다. 감사합니다. Vielen Dank, dann sind wir am Ende.